Die Geschichte ist in einem kleinen Dörfli zu Norwegen passiert. Während dem Zweiten Weltkrieg haben die Nazi-Deutschen gegen viele Länder gekämpft. Eins von diesen Ländern war Norwegen. Sie haben den Krieg gegen Norwegen gewonnen und darum hat es im ganzen Land deutsche Soldaten gehabt, die befohlen haben, was die Leute machen sollen, und die aufgepasst haben, dass sie haben gefolgt. Der Selmer und der Arne sind Freunde. Der Selmer ist 7-jährig und der Arne etwas älter. Und manchmal auch etwas schlauer. Beiden Buben, ihre Eltern, haben einen kleinen Bauernbetrieb. Jetzt gerade höckeln die zwei zusammen auf der Schwelle von Arnes Elternhaus. Hey, wo bist du gestern gsi? Du bist nicht zu mir gekommen. Hey, beim Schulhaus gsi, beim Hermann. Warum gehst du gerne ins Schulhaus? Dort sind deutsche Soldaten, die sie uns finden. Sie schiessen mit ihren Gewehr. Ich habe der Hermann denk gefragt, ob sie mit ihren Gewehren auf die Norweger schiessen. Was hat er gesagt? Der Hermann hat gesagt, auf die Norweger dürfen sie nicht schiessen. Das stimmt nicht, der Hermann lügt. Nein, der Hermann lügt nicht. Er ist mein Freund.